Wichtig ist, dass alles locker sein. So, reden wir mal. Wie geht's hier? Gut. Wichtig ist, hier unten, was der Konstantin auch angesprochen hat, hier unten gehen die sympathischen Nervenfasern. Zweimal anschlagen, nach oben ziehen und jetzt schön und Gallenblase 20 reinmassieren. So, danach nimmt man einen kompletten Kopf. Da kann man, da gibt es verschiedene Varianten, die einen machen mit Auswählen, das ist jetzt nicht ganz so mein Ding. Einfach nur so ein bisschen massieren. Und einfach, ganz wichtig, ihr müsst immer kommunizieren mit ihm. Ja? Nee. Müsst ihr sehen, wenn ihr mit den Punkten arbeitet, wenn euer Partner glase Augen kriegt, ja, selbst wenn er sagt, das geht gut, dann bleibt bei ihm. Haltet ihn so ein bisschen fest oder sagt einfach, oder besteht auf, dass er sich hinsetzt. Aber das geht nämlich ganz schnell. Also ich habe schon mit vielen Leuten gearbeitet, die sind ja ganz normal doof und dann ist es auch. Ja, also ihr müsst immer an eurem Partner dran. Okay? So, was wir jetzt wie gesagt machen, ist jetzt erstmal diese Wiederbewegung. Also das ist jetzt, wenn wir so einen leichten Knockout haben. Also er hat noch Herzfrequenz und alle möglichen, ist man da jetzt noch bei Bewusstsein, gedödelt halt. Ja. Das ist dann ganz wichtig. Jetzt haben wir natürlich den angesprochen, wir haben beide Seiten angesprochen. Also an beiden Seiten oder an irgendeiner Seite ist ja der Wurscht, diesen Nervus accessorius halt schön anklatschen, ein bisschen massieren, dann wird er erstmal wach wieder, den unten anschlagen, neben der Wirbelsäule Anblasenmeridian schön hochziehen, ja, und dann halt auch nicht so streichen, sondern richtig schön. Dann in Gallenblase 20 schön reinmassieren. Und dann ist ganz wichtig, wenn ihr mit ihm redet, dann sagt, oh, ich habe Kopfschmerzen. Dann ist die erste Frage, wie sind denn die Kopfschmerzen? Sind es so eine Kopfschmerzen, die nach außen tendieren oder eher so eine, wie so ein Schraubstock drin sind? Ja? Wie sind deine Kopfschmerzen? Ja, das liegt von innen. Ja. Aber geht nach außen? Ja. Okay. Wenn es nach außen geht, dann muss man Gallenblase 20 nach unten ableiten. Ja? Weil dann hat er da zu viel Energie drin, spricht ja auch dafür, weil ich habe ja Gallenblasenmeridian angesprochen. Dann ziehen wir das nach unten raus. Hier oben haben wir Gallenblase 21, 2 Punkte. Das ist das Wärmekontrollzentrum. Und die schlagen wir an und ziehen es raus. Bis dahin erstmal. Ja? War zu viel, zu schnell? Also wenn so ein drückender Schmerz ist am Kopf, dann Energie nach oben schießen lassen. Wenn es nach außen weggeht, wie bei so einem Sonnenstich oder sowas, wenn er sowas hat, dann nach unten ausleiten über Gallenblase 21. Ja? Ihr macht jetzt den Knockout mal nicht, aber spielt mal mit eurem Partner ein bisschen rum, ganz kurz irgendwas machen, dann soll er sich hinsetzen. Wichtig ist auch immer, dass er im Schneidersitz sitzt. Weil die Beine ziehen unheimlich viel Energie, wenn ich so hinsetzen würde, als die ganze Energie wird. Also immer schön und ihn immer ein bisschen fixieren. Ja? Also jetzt nicht einfach so arbeiten, sondern den Kopf vorne immer ein bisschen fixieren, dass er nicht allzu weit nach vorne geht. Ja? Dann hilft mir das nicht, wenn ich sowas mache. Hilft mir nicht. Achtet mal auf seinen Kopf und dann kriegt er auch mit ungefähr, wann ihr das richtig habt. Tack. Kommt da hoch. Tack. Und dann genau das ist der Kram. Dass der ganze Körper sich so ein bisschen bewegt. Ja? Okay. Gut. Jetzt kommen wir mal zum anderen Problem. Wir haben den jetzt mal komplett ausgenockt. Ich gehe mal da so lang. Nee, dreh ich mal die Füße hier und so. So, du machst jetzt mal ja nicht. Du liegst einfach. Ja? Ausgenommen. Erstes Problem, wir müssen erstmal kicken, hat er Puls. Das ist immer das Erste.
Wichtig, Beine anlegen. Du machst mal. Und wenn der richtig ausgenockt ist, dann ist es wie so ein nasser Sack. Ja? Also wenn er 50 Kilo wiegt, das ist dann nachher wie 100 Kilo. Ja? Okay. Das Ganze muss ein bisschen schnell gehen. Wenn man einen Partner hat, kann man es mit einem Partner machen, ansonsten macht man es daneben. Und dann Kopf runter, Durchzahn. Aufrecht. So. Jetzt so dann auch vorne überfallen. Ja? Das muss ich erstmal fixieren. So, jetzt nochmal gucken. Habe ich einen Herzschlag? So, was haben wir jetzt davon schon erzählt? Das ist halt einfach. So, das ist das Schulterblatt. Vom Schulterblatt gehen wir zur Wirbelsäule. Eine Daumen bleibt in der Wirbelsäule. Ja? Das ist Blasenwirbel. Jetzt sehen wir so 1, 2, 3 Raumwerke in dem Bereich. Nochmal Blase für 15, 16. Die sprechen wir mit dem Handbein an und drehen ein bisschen dabei. Ja? Direkt in die Schulter. Das muss man ein bisschen mit Intention machen. Dreimal. Zack, zack. So, also dreimal angeschlagen. Fühlen ist immer noch nicht stark. Dann gehen wir hier oben, da ist Magen 11. Ja? Und gehen von oben nach unten rein. Magen 11 ist ein recht unangenehmer Punkt, oder? Ja. Und das machen wir so 10, 15 Mal. Und zwar in einer Geschwindigkeit, die ungefähr so ist. Ja? Von der medizinischen Seite her ist es so. Alles, was Schmerzen verursacht, steigert den Sympathikus. Wir haben den Parasympathikus und den Sympathikus. Der Parasympathikus bringt dich runter, der Sympathikus hoch. Stellt euch vor, ihr seid auf dem Rummel, steht an der Achterbahn an, ihr Herz hier hoch, dann sitzt da drinnen runtergefahren, steigt auch wieder aus und dann kühlt ihr euch langsam wieder runter. Ja? Also, hinten anschlagen, 1, 2, 3, danach leben, 10, 15 Mal, wenn das immer noch nicht ist, nochmal. Nochmal. Wenn alle Stränge reißen, Carbonarisse 26 unter der Nase. Ja, den direkt nach oben bringen. Ja, ja. Den kann man schön nadeln, entweder mit einer Kugelschreibermine oder mit dem Fingernagel. Das ist genau in der Mitte unter der Nase. Ja. Einer der besten Wiederbelebungspunkte und demzufolge auch einer der besten zum Ausschalten. Wenn man jetzt hier nicht überlebt. Okay, also nochmal von der Theorie her. Er ist ausgenockt, Puls fühlen, heiß. Beine anwinkeln, Beine. Arm überkreuzt, weil wir wollen jetzt einen kleinen Energiekreislauf machen. Ja? Soll jetzt ein ganz kleiner Energiekreislauf sein. Über den ganzen Körper hochrufen, anhalten. Irgendwann braucht ihr auch nicht mehr gucken, wo das jetzt sein könnte. Ihr Schulterblatt. Ist jetzt am Anfang mal ganz schön, wenn man sagt, okay, Schulterblatt zur Wirbelsäule eingenommen, weiter daneben, dann 1, 2, 3 nach oben, dann fühlen. Ist noch nicht. Fühlen. Ist noch nicht. Den. Dann meinst du nochmal den. Dann sollte eigentlich auch schon wieder dran sein. Ja? Ich komme gleich mal rum, wenn wir das machen, oder wenn ihr das macht. Denn, da beschreibt man mal, was fühlst du? Ja. Wenn ich hinten anschlage. Ja, das ist also energisieren. Also, geht durch. Also, geht durch. Ja. Das Problem ist bei der Herz-Lungen-Massage, das Herz ist sowieso schon nicht schlecht und wir machen jetzt einen Druck von oben drauf nochmal. Ja? Wenn wir hinten anschauen, ist das ähnliche Gefühl, wie wenn Sie mit Ihren Elektroschockern kommen. Bam, der Körper bäumt sich auf nach vorne. Genau das wollen wir haben. Gut, probiert es mal. Achtet mal so ein bisschen auf eure Hand. Und der Schlag ist immer im Gegensatz von der Herzseite, also nie auf der Herzseite anschlagen. Ja? Immer im Gegensatz von der Herzseite. Beim Kontakt? Weil über den Handballen schiebst du ihn praktisch hier so rüber. So. Ja? Denn soll er auch mal erfahren? Ja, klar. Was hast du für eine Idee, wenn du das schlägst? Hast du da die Idee, diese Nerven da zwischen den Rippen, so wie bei Nase das ja immer sagt? Oder ist es eher, dass du es durchlassen willst? Das ist einfach nur diese Energieschub. Jetzt lässt du einfach hier dran. Ja, jetzt besser. Ja, ja. Da kommt der nicht mehr.
Aber cool. Die Augen sind total gerötet. Wo bin ich? Ja. Wo bin ich denn jetzt? Ja. Genau da. Das ist schon mal effektiv. Ich traue mich jetzt los. Nur angerührt. Jeder hat So, was wir noch ganz vergessen haben, war die Lungenwiederbelebung. Also hinten ist ja auch mit Lunge, der Lungenzugang. Was man noch machen kann, wenn man diese hat, wenn man so mitbekommt, dass der so eine Flatteratmung hat, also dass er so hyperventiliert schon fast, dann lehnt man den so ein bisschen zurück, dann soll er die Hände wegmachen, das ist hier ein bisschen beugen. Ja. So, und dann habt ihr hier drin Milz 17. Ja. Und jetzt gibt es verschiedene Varianten. Die einen arbeiten nach unten, die anderen arbeiten nach oben. Kann jeder machen, wie er will. Man kann auch nach oben und unten machen. Also ich mache es gerne, weil ich habe diese Bewegung, diese Drehung, und ich mache gerne nach unten. Ja, das ist so mein Ding. 1, 2. Und dann seht ihr auch schon, da fängt er an zu atmen. Ja? Weil Zwerchfell wird jetzt, wenn du ohnmächtig wird, dann verkrampft er oder fängt so an zu flattern. Ja, hat halt nicht den Rhythmus. Und du kannst jetzt richtig mit der Lunge atmen, wenn der Zwerchfell sich absenkt. Ansonsten hast du nur halt hier oben atmen und das ist, wenn die Leute, ja, weil sie nicht richtig tief atmen können. Okay? Wenn den anschauen, 2, 3 Mal, dann sollte es eigentlich sehr gut sein. Also wenn er mal macht, dann kriegt er mal so. Was ich dann immer noch gerne mache, Lunge 1 und 2, dass ich die noch massiere. Kann man auch gerne machen, wenn man mal so vor so einem Rennen ist, wo man die Luft braucht. Dann Lunge 1 und 2 massieren. Und dann hast du auch so dieses Gefühl, das geht. Okay, gut. Ja, würde ich sagen. Haben wir. Komm mal, nicht. Würde ich sagen, machen wir einen Abschluss.